Hey, schön, dass ihr wieder dabei seid. Ich bin Eroshiva und das ist das 5. Türchen vom Adventskalender. Natürlich habe ich es gestern total vercheckt, die 2. Kerze anzuzünden und ich habe auch gesagt, das 3. Türchen, also totales Chaos. Gestern war natürlich das 4. und der 2. Advent. Mensch, so, jetzt brennen 2 Kerzen, alles korrigiert. Nächstes Mal wird es hoffentlich besser. Und heute habe ich mal etwas ganz anderes. Und zwar eine Anleitung für eine Rettung eines im Kamin feststeckenden Menschen. Erstens, besorgen Sie ein langes, festes Seil. Vergewissern Sie sich, dass das Seil länger ist als der Kamin hoch. Sie benötigen für jedes Stockwerk, einschließlich des Speichers, etwa 3 Meter Seil und zusätzlich noch einmal 3 Meter. Zweitens, machen Sie alle 60 cm einen Knoten ins Seil. Drittens, stellen Sie sich auf das Dach des Hauses. Die Kaminöffnung an der Feuerstelle im Haus ist möglicherweise zu schmal, um einen Menschen dort herauszuziehen. Die Rettung muss von oben durchgeführt werden. Viertens, sprechen Sie mit der festsitzenden Person. Vergewissern Sie sich, dass der Feststeckende bei Bewusstsein ist und bei seiner Rettung mithelfen kann. Sagen Sie ihm, dass Hilfe unterwegs ist. Fünftens, lassen Sie das Seil den Kamin hinab. Das obere Ende sollte sicher am Kamin oder einem anderen unbeweglichen Objekt befestigt sein. Lassen Sie das andere Ende langsam, Armlänge für Armlänge, den Kamin hinunter. Weisen Sie das Opfer an, das Seil zu ergreifen. Sowohl Sie als auch das Opfer haben durch die Knoten einen besseren Griff am Seil. Siebtens, ziehen Sie das Opfer herauf. Sie werden das nicht ohne Unterstützung schaffen, außer Sie sind deutlich größer als das Opfer und sehr stark. Das Opfer kann mithelfen, indem es mit den Füßen nach Trittmöglichkeiten sucht und sich nach oben stemmt. Kann das Opfer nicht herausklettern oder sonst wie zur Rettung beitragen, brauchen Sie die Hilfe von anderen, um das Seil heraufzuziehen. Achtens, rufen Sie die Feuerwehr. Rufen Sie die Feuerwehr um Hilfe, wenn Sie es nicht schaffen, die Person aus dem Kamin zu ziehen. Hinunterklettern in einen Kamin. Überprüfen Sie, ob der Kamin gerade benutzt wird. Klettern Sie in keinen sich heiß anfühlenden oder rauchenden Kamin. Zweitens, beachten Sie die Größe und den Typ des Kamins. Manche Rauchabzüge sind nur 30 auf 30 cm breit, zu eng für Erwachsene. Kamine mit einer Größe von 60 auf 60 cm und mehr sind ideal. Große, alte Häuser haben öfter einen breiten Kamin und seltener eine Rauchklappe am unteren Ende. Drittens, entfernen Sie den Kaminaufsatz. Viele Kaminöffnungen sind mit einem Aufsatz versehen, um den Rauchfang von Tieren zu schützen. Der Aufsatz hat entweder 4 kurze Beine, die in den Kamin geklemmt werden, oder 4 Klemmschrauben, die an der Kamininnenseite befestigt werden. Viertens, untersuchen Sie die Kamininnenseite. Überprüfen Sie den Rauchfang mit einer Taschenlampe. Bei älteren Gebäuden besteht der Kamin aus unverkleideten Ziegelwänden mit rauer Oberfläche. Diese Wände bieten gute Griffe und Tritte. Neuere Häuser haben oft metallverkleidete Kamine. Meiden Sie diese, da sie nur minimalen Halt bieten. Fünftens, steigen Sie mit den Füßen voraus in den Kamin. Halten Sie beide Arme oberhalb des Körpers und nutzen Sie die Griffmöglichkeiten an hervorstehenden Ziegeln und die Mauerfugen. Konzentrieren Sie sich auf die Fugen zwischen den Tonfliesen, wenn der Kamin damit ausgekleidet ist. Möglicherweise ist der Kamin eng genug, dass Sie sich gegen eine Wand stemmen und mit den Füßen an der gegenüberliegenden Wand abstützen können. Sechstens, bewegen Sie sich langsam im Kamin abwärts. Sie werden bald mit Ruß bedeckt sein, wenn der Kamin nicht gerade erst gereinigt wurde. Frischer Ruß kann pulverig und schwer zu greifen sein oder klebrig, wenn feuchtes Holz verbrannt wurde. Was den Abstieg vereinfacht. Alter Ruß ist hart, glänzend und sehr glatt. Halten Sie Ihren Körper gerade, um die Wahrscheinlichkeit, an klebrigen Ruß haften zu bleiben, zu verringern. Siebtens, halten Sie nach dem Rauchsammler Ausschau. Dieser aus Ziegeln gemauerte Bereich liegt unter dem Rauchfang und enthält große Mengen Ruß. Wenn Sie den Rauchsammler, auch Kehle genannt, erreicht haben, befinden Sie sich direkt oberhalb des eigentlichen Feuerraums. Achtens, stützen Sie sich an der Kehle des Kamins ab. Die Kehle des Schornsteins liegt knapp oberhalb der Feuerstelle und ist trichterförmig nach innen und oben gerichtet. Ihre Aufgabe ist es, Regen abzuhalten und den Rauch aus der Feuerstelle in den engeren Kamin hineinzusteuern. Auf ihr können Sie die Füße kurz ausruhen, bevor Sie in die Feuerstelle steigen.
Neuntens. Öffnen Sie die Rauchklappe. Die meisten Feuerstellen haben eine Rauchklappe, eine Tür aus Metall, die sich seitlich oder vertikal öffnen lässt. Geschlossen verhindert die Klappe, dass Zug aus dem ungenutzten Kamin in den Wohnraum gelangt oder Wärme durch den Kamin entweicht. Öffnen Sie die Klappe, indem Sie sie zu sich heranziehen. Verwenden Sie einen starken Magneten, wenn Sie sie mit der Hand nicht aufziehen können. Einige Klappen verfügen über einen verschraubten Verschluss, der sich nur von innen öffnen lässt. Wenn die Kaminklappe zu eng für Sie ist oder sich nicht öffnen lässt, müssen Sie durch den Kamin zurück nach oben klettern. Zehntens. Lassen Sie sich in die Feuerstelle hinab. Gleiten Sie vorsichtig in die Feuerstelle, wenn Sie sie einsehen können, und durch die Kaminklappe passen. Betreten Sie das Haus. Achten Sie auf den Kaminrost. Ich hoffe, das waren sehr gute Tipps für den Nikolaus oder auch Einbrecher, wie man jetzt gekonnt in den Kamin kommt. Und wenn man doch mal feststecken bleibt, weiß man, es gibt nun Menschen, die wissen, wie man jemanden wieder herausziehen kann. Morgen ist Nikolaus und da habe ich nochmal was ganz anderes für euch vorbereitet. Ich freue mich auf morgen. Bis dann. Tschüss.